Snapchat-Streaks sind ja abnormal. Es gibt Leute, die haben 2000 Flammen. Das heisst, sie sind 2000 Tage hintereinander auf die App gegangen und haben sich gegenseitig ein Foto geschickt. Das entspricht etwa 6 Jahren. Holy shit! Ich weiss nicht, ob das heutzutage so ist, aber früher hat man seine Accountdaten seinem besten Kollegen gegeben, damit er, wenn du in der Ferien bist, die Tage kann weiterführen kann. Ich glaube, mein Beste, was ich jemals anbekommen habe, sind irgendwie so 102 Flammen oder so gewesen früher. Was ist so das Krasseste, was ihr so habt? Darf ich das überhaupt fragen oder geht die Zahl gar nicht mehr in die Kommentare rein? Ich wette bei euch, das ist so im Leben integriert. Man wacht am Morgen auf, ah, schnell Snapchat öffnen, schnell das Bild schicken, fertig, lustig. Ist das nicht voll nervig, jedes Mal die einzelnen Personen auszuwählen? Ich habe früher jede Person müssen auswählen. Und etwas, was ich auch herausfinden, es gibt Snapchat Pro. Das heisst, du kannst, wenn du einen Tag das vergessen hast, kannst du die Flamme wieder erkaufen. Ich will nicht wissen, wie viele Leute das schon gekauft haben, um einfach die Zahl aufrecht zu halten. Die wissen, wie Geld halt machen. Holy shit. Aber ohne Spaß, schreibt mal einen Kommentar, wie lange geht eure längste Streak? Also ganz ehrlich, ich bin richtig selten dort drauf. Ich hab gedacht, das ist nicht mehr so wichtig wie früher mit dem Hundefilter. Wisst ihr, was ich meine? Das sind so Zeiten gewesen, wo so die Filter entdeckt worden sind. Hasenöhrli, haha, hihi. Ich bin gespannt auf eure Kommentare, Mann. Ich nur einen Kommentar lesen mit 3000 Flammen. God damn! Oh, und danke mal für die ganzen Follows, die wieder reinkommen. Merci vielmals.